Dieses zu veräußernde gut gepflegte 8-Zimmer-Einfamilienhaus steht in Siegen. Das 1954 erbaute Objekt wurde 1998 saniert. Für Wärme sorgt eine Gaszentralheizung. Das Haus verfügt über eine Einliegerwohnung, einen Keller und 2 Garagenparkplätze. Es hat 6 Schlafzimmer und eine Gästetoilette. Die Ausstattung befindet sich in einem guten Zustand. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 491 Quadratmetern weist das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 180 Quadratmetern auf. Das Objekt steht für 198.000 € zum Verkauf. Kontaktieren Sie uns für nähere Informationen.